Bisoma. Zuschauer vom Racing Club von Straßburg gehen zu der Pesta in Frankreich. Alle Woche hört man sie singen, blau und weiß, angezogen natürlich. Das Verein hat sogar eine zweite Boutique aufgemacht für sie hier, mit la in Straßburg. Die Tribünen der Mainoi sind meistens voll. De Gérard und de Marc sind alle wild dabei. Wir gehen sie treffen. Komm mit. Vor dem Training ist es alle Tag nämlich gewöhnt, sie warten mit Schmerzen auf ihre liebsten Fußballspieler. Neben den Kindern, die den Racing unterstützen, steht der Marc. Bonjour. Supporter vom Racing war noch von jeher. Wenn das Verein vor ein paar Jahren Schwierigkeiten erlebt hat, hat er Stopp sagen. C'est une première, mais une première peu glorieuse. Strasbourg aujourd'hui n'a plus de club de foot professionnel. Zederer singt er aber noch mehr und hüpft im Kopf der Mainoi. In 2011, wie die Depot-Bilanz sind, ist für mich eine Katastrophe. Da haben sie mich richtig etwas kaputt gemacht. Da habe ich unbedingt etwas machen. Und ich glaube, ich bin noch mehr Supporter geworden von dieser Zeit ab. Ich bin am ersten Match gesehen, nach dem Depot-Bilanz in Vorbach. Da haben sie einfach angefangen zu spielen. Und die Spieler haben gesagt, auf einer haben gesagt, dass kein Krach im Stadion ist. Und vor einmal haben sie die Supporter gehört, wie kommen sie mit dem Autobus. Draussen noch. Und das hat einen Krach gemacht, dass es ein richtiges Geist gegeben hat in dieser Mannschaft. Er ist mehr als 60 und ist also vom Racing ganz von Nordis geworden. Da sind wir daheim. Da sind wir in der Föderation. Da gibt es Debriefing von dem Match. Da machen wir manchmal ein bisschen, kochen wir ein bisschen, Croque Monsieur oder so. Es ist nicht nur miteinander zu sehen, es ist etwas miteinander zu machen. Der Marc gehört zu der Fédération des Supporters und teilt die Geschichte vom Racing mit seinen jungen Kumpels. Das ist die 50 Jahre von der Coupe de France 1966. Das haben wir in 2016 gemacht mit den Spielern. Und das war ein wunderbares Nachmittag. Haben wir Flammengehör gemacht. Die Supporter sind noch nie so wichtig im Verein als seit 2011. Und im Racing ist einer von ihnen gut bekannt. Viens voir Jean-Luc, je vais te faire voir tes photos. Encore? Oui, oui. J'ai l'air d'un gamin, là, c'est pas possible. Quand t'as encore des cheveux? Ouais, j'ai encore des cheveux, ouais. Der Gérard ist 74. Bei einem Time in Falsbourg, ja, stellen er vor, im Lothringen hat er ein Museboja. Er zeigt neben Jean-Luc Filzer, der Speaker vom Racing. Tu sais exactement qui, quand, quoi, où, comment, et je trouve ça juste extraordinaire. Oui, bah, presque. Hein. Tout ça, regarde là. Tout ça, c'est le championnat en photo. Tout ça, c'est les joueurs qui sont passés au Racing. La plus belle dédicace que j'ai eue de quelqu'un, c'est de Domenech. Là. On le sait maintenant, le Racing ne s'éteindra jamais, vous êtes sa mémoire. Merci d'avoir été la mienne quelques instants. Raymond Domenech. Schon 58 Jahre sammelt er Bilder und Sora vom Racing. Voilà. Wenzel, ouais, voilà. Seit 15 Jahren hat er mir von seinem Museum erzählt und einmal müssen wir doch kommen zu schauen. Und seither bin ich ein paar Mal gekommen und jedes Mal ist es ein richtiger Plaisir, für das ganze Ding anzuschauen. Ici, je classe. Tous mes documents sont classés pour les retrouver assez facilement. Et en tout, vous avez combien de pièces ici? Il suffit de regarder. Le 29 mai 2017, j'avais 91 625 pièces. Je furais de partout. C'est un plaisir aussi de trouver des images ou des objets. Il n'y a pas une journée où je ne pense pas Racing. Je fais plusieurs fois, même par jour. Ma femme me dit quelquefois, t'es où là? Je suis au Racing. Beziehung zwischen Verein und Supporter ist hier ganz besonders. Sagt von der Elsasser schlägt für den Racing. Wir sagen immer im Elsass, wenn der Racing gewinnt und wenn der Racing gut spielt, ist ganz Elsass glücklich. Es ist auch noch mehr der Fall, dass wir so nicht gefallen sind in der 5. Division. Der Fersen als Lied kommen, für die anderen Mannschaften zu schauen, Marseille, Monaco, Paris und so weiter. Aber dass wir so runtergefallen sind, kommen die Leute hauptsächlich für den Racing zu schauen. Und alle hoffen natürlich, dass er in der 1. Division bleibt.